Hallo und willkommen zurück zu Elden Ring. Wir haben langsam aber sicher hier alles gemacht, außer das Schloss. Da würde ich doch sagen, da gehen wir doch mal schauen, was uns dort erwartet. Als Erstes ein Troll. Mit einer Magierrobe. Was da nicht? Ah, komm. Das zaubert er auch. Schmidstein und Fett, okay. Magier. Was haben wir hier? Schattenkrone. Ja, scheint das schon gut zu sein. Gehen wir da mal die Stege rauf. Aha. Ah, schon wieder Nacht. Irgendwie ist ständig Nacht in diesem Spiel. Milady. Schauen wir mal an. Ein leichtes Grossschwert. Nein. Ist, glaube, nicht für mich. Ups. Nein, ich stecke fest. Ah. Oh. Das wäre jetzt nicht nötig gewesen. Aber dafür wird es vielleicht Tag. Ziemlich nebliger Tag. Ja, da muss man von oben her kommen. Nein. Komm. Schade. Hier noch Soldat. Zum Glück nur die Schwache. Genau, können wir da noch runter. Ja, und in die Festung da, die können wir erst später, da muss man so von oben kommen. Aber da ist, wenn man durch die Festung durchgegangen ist, hier oder durch das Schloss. An der Seite. Jetzt haben wir gerade nach V raus. Das ist nicht mehr okay. Ah, haben wir noch das Keller-Symbol. Nachricht von Leder, okay. Was hast du? Ein bisschen vom Körper. Skaduau. Da haben wir auch noch etwas. Ja, schau doch mal, was in ihrer Nachricht steht. Aha. Die tut einem ein bisschen spoilern, wo man durch muss, offenbar. Ups. Eigentlich nicht wollen. Ist, glaube ich, auch nicht schlimm. Ah. Ja, dafür haben wir jetzt auch wieder. Habe ich das Feuer nicht aktiviert? Ach. Ja, dann machen wir den Weg halt nochmal. Zuerst die. Ups. Und die kommen nochmal. Aber mit den Killers. Und gegen diese kämpfen, dass die sich dort reinmischen. Mal da. Nein. No. Ja, so schnell kann es gehen. Ja, kann zumindest etwas droppen. So, jetzt das Feuer aktivieren. Den Weg möchte ich nicht nochmal machen. Ich glaube, das kann man dann schon noch auftun, aber erst später. Ja, da scheint es schon nichts zu haben. So einfach könnte das gehen. Viele. Ganz viele. Ja, und das finde ich noch recht eine coole Stelle hier bei dem Wasserfall. Vorhin, oder einmal sind wir da unten gesehen, rumgelaufen, aber dort hat es leider nichts Schlaues gehabt. Ja, machen wir so. Schildkröte. Die hat mal eine Höhle hinter dem Wasserfall. Aber ja. Könnte besser sein, was hinten dran ist. Leiter. Natürlich. Ja, der Weinfässer. Ah, und hier sind wir jetzt schon beim Tor. Gehen wir noch schön heilen. Schade. Ja, die kommt, glaube ich, ein bisschen mühsamer da. Aber ist jetzt der Magier, die ständig unsichtbar werden. Ja, hier. Komm, stirb nicht. Ich glaube, drei insgesamt. Einer ist da oben. Oh, der ist weg. Ja, können wir die andere Festung noch anschauen. Da waren denn zum Glück, also da ist. Ja, ich glaube, aber sonst jetzt hier aber gar nicht. Ja, Schmidtstein. Und jetzt kommt gerade anschließend ein recht heftiger Kampf gegen die. So eine Mondritterin oder was heisst. Das ist doch selbstverständlich heilen. Aber ich habe dafür Blut. Mundridils Ritterschwert, okay. Guck doch mal an. Mit Weisheit. Oh wow. Das ist offenbar die Kämmerin vom Boss von dieser Gegend. Mhm. Ganz tolle Kamera. Zuerst du. Ja, offenbar hat sie den Mesmer irgendwie verstoßen oder so. Ich das andere schauen, was wir gefunden haben. Weiß ich auch nicht genau, ob uns das etwas bringt. Doch, gerade so, ja. Komm. Ah, natürlich kann man mit dem Typ auf den Kopf stampfen. Ja, aber ich glaube, da hat es gar nicht gross etwas Schlaues. Der auch am Abend. Da nicht. Die auch nicht. Nein. Das finden wir. Ah, okay. Zauber. Aber der braucht sicher auch zu viel. 28, ja. Was haben wir hier? Aufs Wappenschild. Ja, ich glaube, das ist recht gut gegen Magie. Ja, geht so. Ja, sind wir wieder hier. Da wir ja nicht gestorben sind, sind alle noch besiegt. Das ist der gäbig, wenn wir einfach durchsäckeln. Ja, noch Trank, wer weiß, was mich da alles angreift. Und bewacht haben sie. Dumm kannst du mir jetzt. Kommen wir zu dem Ton. Was haben wir da? Magische Schwertschlüssel. Ja, die sind so für magische Portale zum Wie sagt man, nicht entschlüsseln, entsperren. Ah, scheiße. Ja, wegen die da Wunde ist drin. Komm. Ah. Ja, das ist, glaube ich, das Hungrige, der ist irgendwie so ein bisschen goldig statt schwarz, oder? Also können sich die alle heilen? Mhm. Jetzt wird da noch geschenkt. Ist sonst nichts mehr gesehen, okay. Gehen wir doch mit dem Lift rauf. Zum Glück hat es das hier gerade. Dunkelschmidtstein. Hier ist hier nicht irgendwie noch. Genau, mit hier können runterkumpen. Jetzt wird das so ein bisschen. Schon fast im anderen Gebiet eigentlich, im nächsten. Was haben wir hier? Okay. Dann hat der Rückweg. Ah, natürlich ist der wieder da, aber ah nein, wir sind schon im Kampf. Ich würde sagen, können wir da zurück teleportieren, aber wenn wir schon im Kampf sind, nicht. Nein. Natürlich noch zwei. Na, natürlich. Ja, das macht aber nichts. Jetzt habe ich noch die Seele. Und dann ist das auch etwa gut für heute. So einfach kann das gehen. Aha, warte. Nehmen wir noch mit. Und damit sind wir jetzt beim Boss angekommen. Und wir können sogar eine Beschwörung machen. Wer ist es? Ah, okay. Ja, aber wer da uns hinten dran erwartet, das sehen wir das nächste Mal. Bis dann. Tschüss.